Okay, tief atmen und rein. Ola, du bist wieder zu spät. Ich weiß, ich weiß, aber der Bus, der Wecker... Na ja, du bekommst. Oh nein, was war das? Ich konnte kaum glauben. Ich habe total vergessen, dass ich heute meinen Geburtstag habe. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag alles Gute, zum Geburtstag viel Glück. Wir haben eine Überraschung für dich. Wollte ich dir etwas? Puste die Kürze aus. Ja, es ist ein Geschenk für dich. Oh, danke. Alles Gute, Ola. Vielen Dank. Alles Gute zum Geburtstag. Danke, viel Glück. Das war doch ein schöner Tag. Tschüss. Tschüss. Ahhhh!